Digga, ein Trident ist ja wirklich so eine geile Erfindung, wenn du irgendwas mit dem Wasser baust. Hast du einen? Ja. Ja, Trident auf jeden Fall. Das ist, ähm, Trident ist ein unfassbar geiles Item. Digga, ich hab Jeb getötet. Oh mein fucking Gott, ich bin mit dem Trident in ihn reingefahren. In dem Moment, wo ich gesagt hab, wie geile Trident ist. Nein, es ist Tag drei und...